Wie funktioniert eine Schnarchschiene konkret? Sie ist tatsächlich klein in der Größe und groß in der Wirkung. Die Schiene wird individuell für den Oberkiefer und Unterkiefer angefertigt. Sie sorgt dafür, dass der Unterkiefer leicht nach vorne verlagert wird, auch im Schlaf natürlich. Dadurch bleiben die Atemwege offen und die Luft fließt frei. Und das Schnarchen oder die Atemaussetzer können signifikant reduziert werden. Eine maßangefertigte Schnarchschiene kann die Lebensqualität deutlich verbessern.